Ich freue mich riesig, euch mitteilen zu dürfen, dass Andreas und ich jeweils Unterstützung bekommen haben. Heute werdet ihr Patricia kennenlernen. Sie wird nach und nach die Erklärvideos zur TWS übernehmen und heute wird sie auf die Zuschauerfrage von Sabine Sieg eingehen und euch dazu eine Erklärung geben. An dich, liebe Sabine, erstmal herzlichen Dank für das superschöne Kompliment, was du uns geschickt hast. Darüber freuen wir uns immer riesig, wenn wir sowas vorfinden. Sabine hat sich das Video zum Rollen einer Option angeguckt, was ich euch hier gern einmal verlinke. Hallo, mein Name ist Nicola von Börse und Co. einfach erklärt und nun wünsche ich euch ganz viel Spaß mit Patricia. Hey Leute und herzlich willkommen zu unserem heutigen Video, wo es um den Handelsverlauf in der TWS gehen soll. Handeln in der TWS ist ja ein bisschen wie Online-Shopping. Man kauft was, wartet auf Bestätigung und will wissen, was die Lieferung macht. Und genau das schauen wir uns heute mal für eure Orders an. Bevor wir aber gleich in die Tiefen der TWS einsteigen, noch kurz der Hinweis, dass dieses Video von Lynx präsentiert wird. Ich bin Patricia von Börse und Co. einfach erklärt und wir sehen uns gleich wieder. So, dann wollen wir mal. Ich bin jetzt hier schon in der TWS und klicke hier einmal auf den Handelsverlauf. Wenn ihr die Kachel Handelsverlauf hier oben nicht sehen solltet, könnt ihr euch die ganz einfach hinzufügen. Hier rechts unter diesem kleinen Pfeilchen Schaltfläche hinzufügen. So, ich gehe jetzt hier einmal rein. So, was sehen wir hier? Wichtig für uns als TWS-Nutzer bzw. Trader ist ja die Performance zu messen. Das heißt, wie wurden meine Orders ausgeführt? Wie viel Provision habe ich gezahlt? Wurden vielleicht Stops getriggert? Das alles können wir im Handelsverlauf sehen, sobald eine Order ausgeführt ist. Aber auch zum Beispiel Bargeldeinzahlung oder Auszahlung würdet ihr hier sehen. Die Einzahlung steht hier dann als Credit, also als Gutschrift, und die Auszahlung entsprechend als Debit. So, dann gehen wir jetzt mal die einzelnen Spalten durch. Das ist jetzt hier meine ganz persönliche Ansicht und Sortierung. Das könnt ihr euch aber je nach Gusto auch selber gestalten, wie ihr das möchtet. Und zwar hier oben über die Einstellung könnt ihr in das Layout gehen. Das muss man sich hier einmal ein bisschen größer ziehen. So. Und dann könnt ihr euch hier entsprechend die Spalten hinzufügen oder auch entfernen, so wie ihr das dann gerne möchtet. So, dann gehen wir hier einmal wieder raus. Fangen wir mal hier oben an. In dem Transaktionszeitraum könnt ihr euch eure letzten Transaktionen anzeigen lassen, allerdings bis maximal 7 Tage zurück. Mehr geht dann da nicht an der Stelle. Unter Finanzinstrument seht ihr, was genau ihr gehandelt habt. In unserem Beispiel handelt es sich hier um einen Short-Put auf die Amazon-Aktie. Unter Aktion seht ihr, was ihr da genau gemacht habt. In dem Fall haben wir den Shortput verkauft, deswegen steht hier SLD für Sold. Und in dem unteren Beispiel hier haben wir eine Netflix-Aktie gekauft und das Bot steht in dem Fall für gekauft. Wenn aber zum Beispiel eine Option verfallen ist, dann würde das hier bei Aktion auch als verfallen dann entsprechend drinstehen. Bei der Menge seht ihr immer die Menge, die ihr gehandelt habt. Also entweder die Anzahl an Kontrakten im Optionshandel, ein Kontrakt ist ja immer 100 Stück, oder aber die Menge der Aktien, die ihr da gehandelt habt. In dem Fall bedeutet die 1 hier bei dem Amazon-Beispiel ein Kontrakt. Also das Ganze geht dann mal 100. Bei dem Kurs ist es ein bisschen tricky, weil hier im Handelsverlauf seht ihr den tatsächlichen Ausführungskurs ohne die Gebühr, die ihr an den Broker bezahlt habt. Die findet ihr nämlich hier unter Provision einmal extra aufgeführt. In der Portfolioansicht, und das ist dann so ein bisschen verwirrend manchmal, seht ihr nämlich den Betrag inklusive der Provision. Ne, lasst euch da nicht verwirren. Bei einem reinen Verfall von Optionen, also wenn vorher zum Beispiel nicht im Take Profit geschlossen wurde, fallen keine Gebühren an, sonst wären sie da dann auch sichtbar.
Wir haben dann hier noch den Währungsreiter, weil wir ja in verschiedenen Währungen handeln können, wird das hier auch einmal angezeigt. Dann haben wir den Zeitstempel. Das ist dann ganz interessant für die Sortierung zum Beispiel, wenn ihr mehrere Sachen da gleichzeitig handelt. Das ist jetzt hier in diesem Beispiel nicht ganz so unübersichtlich, das geht noch. Aber indem ihr hier auf die Spalte klickt, könnt ihr auch ganz einfach sortieren. Dann, wie gesagt, haben wir hier das Provisionsfeld. Das zeigt euch, was ihr an Gebühren bezahlt habt an den Broker für den jeweiligen Trade. Das muss man dann also einmal abziehen. Hier seht ihr die Börse, an der ihr gehandelt habt. Es gibt ja diverse Börsen. Da könnte jetzt auch zum Beispiel die deutsche Eurex stehen. Dann haben wir hier die Spalte realisierter Gewinn und Verlust. Hier seht ihr erst was, sobald die Position geschlossen ist. Dann seht ihr, was ihr tatsächlich an Gewinn und Verlust gemacht habt. Zum Beispiel, wenn ihr eine Aktie für $100 gekauft habt und für $90 verkauft, würde hier -10 stehen. Der Wertpapiertyp zeigt an, ob es sich um eine Aktie, Option, Future oder was auch immer handelt. Also hier das Opt steht dann für Option in dem Fall. Die Kursdifferenz zeigt die Differenz zwischen dem Referenzkurs und dem aktuellen Kurs, also wie sich der Preis verändert hat. Und das Konto ist im Prinzip eure Kontonummer. Genau. Dann gehen wir noch mal eben in die lasche Übersicht hier oben. Da könnt ihr noch mal ganz direkt zusammengefasst sehen, was ihr in der Woche gehandelt und was ihr verdient habt oder eingenommen. Ihr seht hier in dem Beispiel des Shortputs Amazon, dass es sich um einen Verkauf gehandelt hat. Dafür steht die -1 hier. Ihr seht dann nochmal den Durchschnittskurs sowie auch die gezahlte Gebühr. Und hier bei Netto inklusive Provision seht ihr, was am Ende dann tatsächlich übrig bleibt, beziehungsweise was ihr dann bezahlt habt, in dem Fall des Aktienkaufs hier. Auf die einzelnen Registerkarten hier oben gehen wir auch gerne nochmal in einem gesonderten Video ein, falls das gewünscht ist. Lasst uns das auf jeden Fall gerne in den Kommentaren wissen. So viel erstmal zu den einzelnen Spalten und Laschen im Handelsverlauf. Noch ein kleiner Tipp zum Abschluss von meiner Seite. Wenn ihr hier in die Trades-Übersicht geht, könnt ihr hier mit rechter Maustaste die Zeilen markieren und in die Zwischenablage kopieren und das Ganze dann ganz einfach in euer Trading-Journal übertragen. Ja, das war es soweit von meiner Seite. Wenn euch das Video geholfen hat, freuen wir uns mega über einen Daumen hoch und vielleicht sogar den Thanks-Button, weil es dem kleinen Kanal hilft zu wachsen. Ich sage danke fürs Zuschauen, Happy Trading und bis zum nächsten Mal.